Wie erstellt man Soundeffekte mit Lobo AI's KI? Dafür gehen wir zum KI-Generator, dann zu KI-Soundeffekte. Hier finden wir den Bereich zur Klangerzeugung. Wie ihr seht, gibt's hier schon viele erstellte Sounds, okay? Aber wie funktioniert das Ganze? Also, wir geben unseren Prompt ein, beschreiben, was generiert werden soll, zum Beispiel ein Ball, der auf Metall aufprallt, und dann legen wir die Länge des Soundeffekts fest, ob 1 Sekunde, 10, 5, 6, 7, was auch immer. Dann klicken wir auf Erstellen und schon haben wir unseren Soundeffekt dank Jenny kreiert.